Liebe Genossinnen und Genossen, zu Beginn der Sommerpause möchte ich die Gelegenheit nutzen, euch nochmal zu danken. Danken für einen wirklich fulminanten Einsatz bei den Wahlen in diesem Jahr. Wir haben bei der Europawahl sehr gut abgeschnitten, bei der Kommunalwahl erstaunliche Erfolge erzielt, aber auch manche bittere Niederlage erleiden müssen. Aber wir haben gekämpft. Ihr habt gekämpft. Und dafür möchte ich Danke sagen, bevor wir alle in die Sommerpause gehen. Und wir dürfen uns auch freuen und stolz sein. Denn in Berlin wurde heute der Mindestlohn verabschiedet. Und die Rente mit 63 ist durch. Also wichtige Punkte aus dem Koalitionsvertrag, die schon abgearbeitet wurden. Lasst uns stolz sein auf das, was wir erreicht haben. Ohne uns würde es das nicht geben. Und deshalb jetzt ausruhen und nach der Sommerpause weiterkämpfen. Schöne Zeit, erholt euch gut.